Böller einfach drauf. Also, hallo zusammen. Ja, so Fußball spielen heute. Da haben wir einen Ball. Das nennen wir Trettkugel. Auf den kannst du schiessen. Genau. Wir machen ein paar verschiedene Challenges. Ayo, drop that shit. Okay. Also, wir schiessen auf die Platte. Best of five. Der, der mehr von 5 Schüssen trifft, hat gewonnen. Gut, los geht's. Also, wir sind alle zu gut. Beide zu gut. Wir haben zu viele Platten getroffen. Ja, wir haben keinen Bock mehr. Ja, und jetzt tun wir halt Penalty schiessen. Ich schiesse jetzt zuerst mal auf die Kamera. Okay. Ich habe verloren, aber jetzt gibt es noch ein Ehrengoal. Ayo, Drop that shit. Jetzt schiessen wir einfach, also er schießt jetzt das Goal, Abschluss. Und ich natürlich als der beste Goalie auf der Welt heb nichts. Wie sind wir es anders gewohnt? Sieht man das schön? Ja. Los geht's. Jetzt treffen wir die Platte. Weißt du, ich könnte hechten mit der Hand. Mach so. So, er hat einen getroffen und ich treffe jetzt alle. Und ich treffe jetzt alle. Und ich treffe jetzt alle. Nein, was hast du getan? Oh nein, oh nein! Nein! Mann! You like a needle on the Okay. Der hat mir Sorgen bereitet, wenn der gekommen wäre. Starke Verlängerung. Der Wir haben beide nur einen getroffen. Verlängerung, jeder nochmal drei Schüsse. Oh Mann! Going if I'm murder. Oh, pay attention, Mr. Officer. Never gonna catch me, never gonna catch me. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. No. You are gonna waste your time. You are gonna waste your time. Mann! Also, ich muss ehrlich sein. Ich habe keine Ahnung, wie die Fußballvideomacher immer so geile Goal bringen. Entweder liegt es daran, weil ich so. Platz. Ja, entweder liegt es daran, weil ich so scheiße bin, oder weil die einfach 10 Millionen Stunden aufnehmen, oder weil sie einfach Glück haben, oder weil es krass Sie sind einfach den ganzen Tag auf dem Platz. ist. Krass. Never gonna catch me. Fakt jetzt natürlich auf den Kasten. Never gonna catch me. Ein geiler Topf rein. Also, jetzt steht 2-0 für den Herr. Jetzt tun wir Freistoß schiessen von diesem Blatt dort ungefähr. Let's go! Never gonna catch me. Jetzt bin ich dran. Er hat zwei getroffen, drei nicht. Und jetzt mache ich ihn kaputt, weil ich muss jetzt auch noch ein bisschen nachlegen. Weil wenn du das jetzt gönnst, dann hast du gewonnen. Never gonna catch me. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Eigentlich hast du jetzt schon gewonnen. Also, eigentlich hat der liebe Herr jetzt gewonnen. Und ich bin ja miserabel gescheitert. Ich habe verkackt. Jetzt machen wir noch 1 gegen 1, einfach so aus Spaß. Also, 1 gegen 1. Let's go! Never gonna catch me. You like a needle on the Okay. Ja! Rub you like a needle, rub you like, rub you like a needle, rub you like a needle, rub you like a needle on the Okay. Alter! Ah! Also, meine lieben Freunde, das war jetzt gerade mein Ehrenpunkt gewesen. Ich packe das Stativ, ich kann es ja mittragen. Also, ich habe so eine Raucherlunge, obwohl ich nicht rauche. Ist schon noch cool. Also, der Herr hat gewonnen. Irgendwie, Bestrafung ist schon genug, dass ich gegen ihn verloren habe. Nein, Spaß. Ja, falls ihr wieder mal wollt, eine Fußball-Challenge mit dem Herr da, dann schreibt es in die Kommentare, wenn euch das Video gefallen hat. Lasst ein Like da. Vor allem ein Like auf Schweizerdeutsch, steht so behindert. Ja, also, ich wünsche euch jetzt noch einen wunderschönen Tag. Und tschüss! Warte, wie ist meine Abmoderation? Ich hoffe, es hat euch gefallen und ciao!